Spaß am Lernen Hey Kinder, seid ihr bereit zu lernen, welche Tiere im Dschungel leben? Der Dschungel ist ein Ort mit vielen Bäumen, Pflanzen, Seen und Flüssen. Der Löwe Wie klingt der Löwe? Welche Farbe hat der Löwe? Der Löwe ist orange. Der Gorilla Wie klingt der Gorilla? Welche Farbe hat der Gorilla? Der Gorilla ist schwarz. Die Schlange Wie klingt die Schlange? Welche Farbe hat die Schlange? Die Schlange ist grün. Der Lemur Wie klingt der Lemur? Welche Farbe hat der Lemur? Der Lemur ist grau und schwarz. Der Papagei Wie klingt der Papagei? Welche Farbe hat der Papagei? Der Papagei ist bunt. Er ist rot, gelb, grün und blau. Das Nilpferd Das Nilpferd Wie klingt das Nilpferd? Welche Farbe hat das Nilpferd? Das Nilpferd ist grau. Wie klingt das Nilpferd? Toll! Wie klingt das Nilpferd? Wie klingt das Nilpferd? Jetzt lass uns die Tiere wiederholen. Der Löwe Jetzt du, der... Der Gorilla Jetzt du, der... Die Schlange Jetzt du, die... Der Lämur Jetzt du, der... Der Papagei Jetzt du, der... Das Nilpferd Jetzt du, das... Jetzt lasst uns die Tiere zählen. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs Tiere. Super gemacht! In der nächsten Folge lernen wir über die anderen Tiere des Dschungels. Bye, Kinder! Bis zum nächsten Mal. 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 Tschüss! Vielen Dank.